Kim Nifrostene, sie heißt diese zuckersüße Falbscheckstute und sie ist ein Verkaufspferd von The Horse Seller. Sieben Jahre alt, Stockmaß 1,33 Meter, ein kleines kräftiges Pferd mit ganz viel natürlichem Tölt und unfassbar brav. Dieses Pferd hat vor gar nichts Angst und macht einfach alles mit. Ein traumhaftes Pferd für kleinere Reiter, auch für ganz ungeübte Reiter, so wie wir hier sehen wir die Laura. Laura ist neun Jahre alt, Laura ist nicht ungeübt, aber sie ist noch ein Kind und man sieht auch, sie hat natürlich nicht viel Kraft, dieses Pferd zu reiten und trotzdem macht die Kim Nifrostene alles mit. Sie reitet sie hier auf der Ovalbahn. Ganz spontan haben wir uns dazu entschieden, dass sie die Kim Nifrostene reitet und sie reitet sie dann in allen Gängen auf der Bahn. Die Viktoria reitet sie hier in der Halle und nachher auch im Gelände. Ja, genau. Also Kim Nifrostene, ein zuckersüßes Pferd, was eben einfach alles mitmacht. Ein tolles Ausreinpferd, ein tolles Kinderpferd, eigentlich für die ganze Familie, eben für kleinere Reiter. Super geeignet, 1,33 Meter Stockmaß, super ehrliches Pferd, einfach unkompliziert, freundlich mit so viel Tölt. Guten Trab, aber auch in einer schönen Galoppade, also auch für Kinder oder auch für Anfänger, ein Pferd zum Lernen in allen Gängen, weil sie eben da auch nicht ganz so schnell ist vom Temperament im unteren, mittleren Bereich, ohne triebig zu sein, ohne faul zu sein. Schon ein Pferd, was gerne und fleißig vorwärts geht, aber immer nur in dem Rahmen, in dem der Reiter das von ihr verlangt. Und eben auch, wenn der Reiter noch ganz schwach ist, sei es wegen Unwissenheit oder weil er eben klein ist. Einfach eine super süße Zuckermaus und sie hat uns direkt ganz, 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 ganz gut gefallen. Und wenn die Kim Nifrostene euch genauso gut gefällt wie uns, dann meldet euch gerne. Die Daten dazu findet ihr oben im Video. Bis dahin noch ganz viel Spaß mit der süßen Kim Nifrostene. Bis dahin noch. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's.